In Kenia haben tausende Menschen gegen geplante Steuererhöhungen protestiert. Mit Trillerpfeifen und Sprechchören brachten die vorwiegend jungen Menschen ihren Ärger über die Regierung und den derzeit im Parlament verhandelten neuen Gesetzentwurf zum Ausdruck. In der Hauptstadt Nairobi setzte die Polizei Tränengas und Wasserwerfer ein. Abgesehen von vereinzelten Handgemengen verliefen die Proteste weitgehend friedlich. Die Regierung von Präsident William Ruto plant Steuererhöhungen, um die leeren Staatskassen zu füllen. Unter anderem ist eine Mehrwertsteuer auf Brot vorgesehen. Die Einwohner des ostafrikanischen Landes leiden jedoch bereits unter sehr hohen Lebenshaltungskosten. Die Arbeitslosigkeit im Land ist hoch. Die meisten Menschen schlagen sich als Tagelöhner durch.